Yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zu Super Smash. Zu Super Smash. Nur Super Smash und nicht Bros Brawl das Mal. Und das ist, ja genau, mit dem Städti. Sollte ich vielleicht auch noch erwähnen. Und das Hey ist ein zusammen. Spielprinzip, wo auf einem neuen Server, also neu Server läuft. Die meisten kennen es auch schon, das ist einfach so, ja, ist ein ziemlich geiles Plugin, wo man so Double Jump kann machen kann. Die Herzen, das markieren die Leben. Also ich habe jetzt noch drei Leben, ich bin Ah. noch nie rausgefallen. Und es gibt hier einfach so verschiedene Items, wie zum Beispiel das. Und der Chat läuft jetzt gerade schön rein. Dankeschön. Vorführeffekt, wie ich habe jetzt hier gerade Chunkfehler irgendwie. Wow. Wow. Und unten seht ihr Experience Anzahl, das ist, du, ich habe hier einen Grafikfehler. Das ist der Schaden, wie wer Smash kennt, wie dort, wie weit das man wegfliegt. Und ja, das Geile ist, die Welt geht kaputt. Das ist episch. Und ich habe irgendwie Probleme mit meiner Weltaufbauung irgendwie. Du bist rot. Ja, die 116%. Ja, du hast eine Drahtmine, das weißt. Ja, ich lege sie die ganze Zeit, aber sie kommt wieder zurück zu mir. Aha. Ja, irgendwie, die Server sind noch ein bisschen am Backen. Ich habe da noch ein bisschen mit Optifine irgendwie Probleme. Boah, das regt die schlimm auf. So, jetzt habe ich da mal ein Sword. Und man hat nur drei Leben leider. Ja, schon eins kaputt. Ah, hast du. Ich bin noch voll am Leben. Ich bin auch noch mal gelb. Und ja, man kann, was auch richtig episch ist, man kann so einen Stampfer. Bam, Mann. So eine super Stampfer-Kack. Oh, du bist gelb. Bam, Mann. Komm, flieg raus. Ah, der kann fliegen. Ah, lass mich doch in Ruhe, Städte, Max. Hey, das sagt nur der Mann. Nein, so darf Oh, ich dir auch du sagen. bist schon recht weit weg. Ja, da. Boah! Let me! Flag! Was, du hast es geschafft? Ja, ich hab's Oh. geschafft. Wow! Wie? Boah, was Gas? Ein hure verdammtes Gas, Mann! Ja, vorhin. Wo er hat Wang auch ist und darum ist er gestorben. Oh, du bist schon rot. Ja, ich weiß. Ah! Ah, du machst Bam. alles kaputt. Da! Oh nein, ich hab's fast noch geschafft. Boah! Wow. Ah, shit. Ich muss dann meine Grafikeinstellungen irgendwie anpassen. Was hast du? Ach gut, da ist wieder runtergefallen. Du hast gerade hier geschaut, ja. Ja. Jetzt so, wow, what? Hä? What? Ah, ich bin auf dir Ah, du oben bist wieder auf gewesen. mir oben gewesen, Mann. Bam! Flug weg! What? Bam! Ah, nein, die will ich. Bam! What the hell? Ja, 300. Du fliegst, Mann, du fliegst so schlimm. Ich habe 340%. Gast hier, was ist das? Das ist ein neues Item, glaub ich. Was kann ich mit dem machen? Wow. Nein! Ich habe 344%. Oh! Scheiße, wie oft bist du schon runtergefallen? Einisch. Scheiße. Wow, haben wir es ein Jahr geschossen. Nein. Tschüss! Ey, so knapp. 348. Ich will das nicht, ich will das nicht. Ich will Blumen, Mann. Ich will Blumen, Blumen, Blumen. Nein, er hat's mir so geklaut. Der 100 Jobba. Holzschwert. Sehr nice. Los. Oh, einer ist rot. Was? Du bist rot. Was schon mit 83%? Du erst mit. Ich glaub, du bist Holy gerade moly. geflogen wie nichts, Mann. Ich bin Ah, gut, Mann, gell? das regt So. hure schlimm auf. Die 100 Junk Zeug, irgendwie meine Grafikfehler. Boah, Also TNT, nein. Mann. Aha. Du lebst wenigstens noch. Ja, mit hure Grafikfehler. Hier, fass TNT. Hol TNT. Ja, voll reinsäckelt er mir. Hure Spacken, Mann. Hast du ihn getötet? Nein, noch nicht. Aber er ist voll in mein TNT gesäckelt, jetzt ist er noch ins Feuer gesäckelt. Ja, der fliegt. Also wenn ich ihn jetzt nicht schaffe, dann weiss ich auch nicht mehr. Ja, du bist gelb. Also, nein, geh nicht so nachher ran. Sonst. Ja, ich will nur die Enderperle. Jetzt hat er sie genommen. Oh, ja, Homo. Ja, wo ist er, Mann? Boah! Ich bin schlecht. Ich bin einfach so schlecht, Mann. Vor allem mit Du diesen bist durch den Boden gefallen. Junk-Fehlers. Ja, irgendwie schon. Scheiß Junk-Fehlers. Das Es ist so schlimm, aber. Du musst dann schauen bei Bei Top Used Damage. Items. Was, man sieht es nicht. Used Top. Items, wollte ich jetzt schauen. Was? Ich habe nur 152% gehabt. Was? Ah, schade. Also komm, wir joinen gleich wieder Garden. Easy, Oder wenn wir los. etwas anderes für uns, für meine Abonnenten. Wow, jetzt habe ich nicht mehr verstanden. Oder, ah nein, es ist schon voll. Schade. In Lobby, wenn wir Swamp. Ja, kann man. Habe ich zwar nicht so gern, aber ist gut. Ja, nee, es steht etwa Insta dort. Also ich muss jetzt hier ein bisschen umstellen, irgendwie Video Settings. Performance. Ach so, das Keine war's Ahnung. gut. Hallo. Ich weiß doch nicht, was ich alles muss umstellen. Oh. Reset Video Settings, yes. So, jetzt habe ich es auf Default. Ah, fuck. Bright. What the hell? Es geht Es los. geht los. Default, Default, Default. Was hast du gemacht? Ja, alles auf Default gestellt. Nein! Oh, Bam! Electrix! Oder? Ah nein, der hat irgendwie anders geheißen. Irgendwie ähnlich. Ah! Man greift wieder da von hinten an! Sicher ist es Städte, wenn es so still ist. Ah, nein, ich doch bin in nicht. der Mitte, aber niemand kommt zu mir. Ich bin in der Mitte. Ja, ich nicht mehr. Ah, was ist das Schwert? Ah, geh doch weg! Wow! Nein, dann schafft er es noch. Oh, nein, nein, nein! Selber versenkt, Mann. Scheiße. Es ist alles nur dunkel. Mir ist alles schwarz. Was läuft? Was? Ich muss jetzt eben unten viel aufnehmen, weil ich bin jetzt vom 1. April bis am 14. April bin ich in England, also 2 Wochen lang. Und ja, da brauche ich irgendwie Videos. Und ich habe keine mehr auf Lager. Nein! Oh, merci, merci. Du hast keinen Schaden genommen? Ah, nicht so, nur 10. Nein, nein, nein. Nein, es hat mich abgeportet. Ach, ich bin down. Ich gehe. Sind wir vorhin nicht noch zu dritt drin gewesen? Weiß nicht. Sind wir immer noch? Ist wieder runtergefallen? Ja. Darum habe ich Swamp nicht gern. Ja, Swamp ist ein bisschen scheiße, aber wir wollen ja hier ein bisschen den Peoples, wollen wir ja hier so ein bisschen Vielfalt bieten. Und ja, so etwas nennt sich ja Vielfalt. Wenn ich die scheiß Map hasse. Haha, Oh, wo ist er da? Bam! Bam! Und wieder zurück. Und wieder Angriff. Und er ist gelb. Und Eck. Putz, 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 putz! Ein Schaf! Ja, ein Bogen! Dann bringt dir nicht viel, wenn du runtergehst. Du gehst jetzt wieder runter. Wieso? Hast du noch eins? Ja. Oh Mann. Nein, er hat wirklich noch eins. Oh, es hat mich abgeportet. Oh, jetzt hast du keins mehr. Nein. Ah ja, gewonnen. Yes. Sieg. Ein bisschen unspektakulär. Oh, ich habe wieder mal am meisten Items gebraucht. Wie noch fast nie. Also, ja, ich würde sagen, keine Ahnung, wie lange nehmen wir nächstes auf? Wir nehmen noch eine dran. Aber noch nicht so lang. Garden? Nein, schade. Public Map Running. Public Map Lobby. Hier, Atrium, Atrium. Es ist Atrium. Atrium. Ja, so, da wären wir jetzt Atrium. Oh, Ist eigentlich noch geil. easy Welt, es geht gut los. Boah, das ist einfach Ist gut schon mal eine Runde. Public gewesen? Was? Ist doch eigentlich noch Public gewesen. Also Premium. Premium, glaub Ja. ich. Kann schon sein. Ja. Ja, ich sterbe schon. Ja, nein, ich sterbe. Easy. Direkt sterben. Ist nicht so gut, hä? Das ist so ein komischer, der verdammt gut ist. Ja. Das ist einfach nicht ich. Also ich muss sagen, ich bin auch nicht schlecht. Ja, dann portet es mich wieder runter. Oh. Du bist sicher am Hacken. Das ist nämlich das Anti-Cheat-Programm. Vermute ich jetzt einfach mal. Das lässt kennen bin ich. Ja, bei mir auch. Vor allem mein Bogen hat jetzt mal ewig, Mann. Das ist gäbig. Wow, Creeper! Boah! Ich hab die Explosion da oben noch gesehen. Boah, bin ich weggeflogen, Mann. Ich bin schon tot. Boah. Was, du bist schon tot? Ja, es hat mich die ganze Zeit runtergeportet. Oh. Schau, ich tu jetzt ein bisschen Leute angeln. Schade. Ah! Mann. Ja. Ich bin. Hast du den gesehen? Jetzt habe ich Uhren zu mir gezogen, Mann. Wo ist der? Habe ich den rausgeschossen? Welcher? Der Jack Mouse. Weiß nicht. Der, den ich gerade so schön zu mir hat gezogen. Warte, schau, das sind ein paar. Hui! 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 Ha! Komm da her, Mann! Ah, ich hasse die Angeln! Gut, sie ist kaputt. Merci schön. So. Bist du am Spectator? Nein, das habe ich schon gemacht, nachdem ich wieder runtergefallen. Aha. Das mich aber geportet hat wieder einmal. Jetpack! Ha! Ich hab grad den ganzen Baum kaputt gemacht, glaub. Und der kriegt. Ah! Da! Boah, bin ich jetzt weggeflogen! Boah! Lass mich doch einfach mal in Ruhe, Mann! So scheiß Random Killer, ne? Hey, nein, der rote nochmal vor euch, gell? Ja, ah, es laggt irgendwie hure bei mir. Mir Es ist hat ein der- bisschen. Ah! Holy shit. Jetzt hat es mich fast rausgenommen. Oh, Apfel. Ich brauche Item. Boah! Es ist so leid am Lecken. Oh, der hat roten Namen. Nein! Epic Fail! Scheiße. Ja, ich würde sagen, das wär's dann gewesen für die Runde. Minecraft Super Smash. Serverbeschreibung ist in Server-ID ist in der Beschreibung. Und das steht die natürlich auch. Da der ja auch einen Kanal hat. Und ja. Ich wünsche euch noch eine schöne Zeit und ja, wenn es euch gefallen hat, bewerten, wenn es euch nicht gefallen hat, nicht negativ bewerten, kommentieren und abonnieren und so weiter. Immer das Gleiche. Ja. Tschüss zusammen. Ciao zusammen.